eich. Da is er, eicher Buschschützi. Die Erfahrung is noch net so da, aber das wird schon. Ja, ich hab auf Instagram und auf YouTube letztes Mal gepostet, dass wir einjähriges YouTube-Bestehen haben. Und da hab ich jetzt ein paar Zuschriften gekriegt mit Glückwünschen. Und das möcht ich euch jetzt gern zeigen. Danke für ein Jahr Zusammenhalt, gemeinsames Interesse, für den Support, Follower und Abonnenten. Ja, in einem Jahr hat sich ganz schön viel getan. Wir haben am 10. März 2020, ich und der Matthias, der Waldschrat, haben wir Buschkraft Bayerischer Wald gegründet. Dann haut's das Gipfel am Kopf. Und jetzt ein Jahr später, ja, jetzt ist es momentan ein wenig stressig. Ich versuch das Ganze jetzt irgendwie ein wenig alleine aufzubauen. Der Waldschrat hat leider aus privaten und aus zeitlichen Gründen nimmer so viel Zeit. Vielleicht sieht man ab und zu mal noch auf Videos, aber momentan ist es eher so, dass er sich für seine Sachen konzentriert und in der Arbeit sehr viel Stress ist. Ja, auf alle Fälle freu ich mich auf ein neues Jahr mit euch und viel Spaß beim Zuschauen. Eicher Buschschützi. Pfiat eich. Ja, Gude sagt man hier bei uns, aber wir sagen Servus, schöne Grüße in den Bayerischen Wald. Ihr habt heute auch ein Jahr voll und herzlichen Glückwunsch vom Outdoor Tino Team. Und wir sind hier am schönen Rhein und sagen natürlich dann immer schön: Raus und machen! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Buschkraft Bayerischer Wald. Happy birthday to you. Hey Buschkraft Bayerischer Wald! Alles Gute zum Einjährigen. Einen lieben Gruß aus Franken und macht's weiter so. Prost, Jungs! Ja, grüßt euch, Buschkraft Bayerischer Wald. Alles Gute zum Einjährigen. Wir freuen uns auf viele weitere Videos. Macht's weiter so. Servus, da ist der Buschkoch. Buschkraft Bayerischer Wald hat Geburtstag gehabt. Alles Gute für euch. Macht's weiter so. Herzlichen Glückwunsch zum einjährigen Bestehen eures Kanals. Markus und Matthias, macht weiter. Hallo, hier ist Sabine von Nobag Armtaschen und Outdoor Nobag. Ja, lieber Markus und Matthias, ich wünsche euch alles, alles, alles Gute zum einjährigen Bestehen von Buschkraft Bayerischer Wald. Ja, weiterhin ganz, ganz viel Erfolg. Euren Patch habe ich natürlich auch sehr oft dabei. Ja, freue ich mich weiterhin auf tolle Videos von euch. Ja, und beim Weg, steiniger Weg. Ein Jahr Buschkraft Bayerischer Wald, ich wünsch dir alles Gute, Prost auf dich und macht's weiter so. Ich wünsch dir wirklich alles Gute. Und gratulieren möchte ich auch zwei Kanäle zum Einjährigen. Das ist der Outdoor Tino und mit seinem Kanal. Und das ist Buschkraft Bayerisch Wald. Macht's weiter so. Echt tolle Arbeit, was ihr da macht, und wünsche euch noch ganz, ganz viele Abonnenten.